Mini-Kleidchen, enge Sportklamotten oder sexy Tanktop? So kennen wir Goodball-Deutschland-Star Caro Robens. Doch jetzt zeigt sich die sympathische Bodybuilderin ungewohnt bedeckt und beweist, dass sie auch im langen Sommerkleid einfach umwerfend aussieht. Im schwarzen mallorquinischen Dress mit bunten Blumen und Pfauen ist sie nämlich ein echter Hingucker. Ein Detail fällt dabei besonders auf. Caros Mega-Dekolleté. Für ihr schickes Outfit gibt es einen besonderen Grund, wie die 41-Jährige auf Instagram verrät. Wir bekommen gleich Besuch von der Family aus Deutschland und werden grillen. Caro wird von ihren Fans für den schicken Sommerlook mit Komplimenten überschüttet. Und auch Ehemann Andreas kann wohl die Augen nicht mehr von seiner Liebsten lassen.